Okay. Hallo. Wir setzen jetzt mal die Drohne ab und probieren den Unterschied zwischen GoPro und der normalen DJI aus. FPV, die Drohne. Weil ich das jetzt so lange gemacht habe und heute haben wir tatsächlich auch ein ziemlich geiles Licht. Man sieht zwar gar nichts, aber ich bin auch schlecht da drin. Genau, deswegen einfach mal ausprobieren. Ne, Philipp? Genau. Yay! Wow. Okay. Mega. Halt dein Maul. Ach, vielleicht ist die auch voll. Oh ja. Weil es kann halt echt sein, dass die Dings irgendwie Ja. abfliegen oder so. So, das war der erste Test mit der GoPro. Und ich würde sagen, er war erfolgreich, oder Philipp? Ja, safe, Mann. Absolut. Tapfer gemacht. Boah, die wackelt ja immer heftiger. Also da ist auf jeden Fall ein Muss. Nach oben. Ui. Das war's nicht. Hi. Was passiert? Das ist der Ah, fuck, jetzt habe ich ausgemacht. Okay, willkommen zum Rückblick 2022. Und zwar, wie ich mit FPV angefangen habe und wie es dazu kommt. Aber dazu mehr jetzt im Video.